Hallihallo Leute bei Ironhide 2019. Ihr seht hier Level 85, Ironhide 2019 der Accountname. Und ich habe da ganz viel Energie angespart und auch ein paar Cores. Es ist natürlich nicht der Real-Life-Server, es ist der Beta-Test-Server. Und auf dem Beta-Test-Server haben wir die Möglichkeit bekommen, Charaktere zu testen, die momentan noch nicht im Spiel sind. Die möchte ich So, und zwar geht es um Cloak und Dagger und wir haben die Möglichkeit gekriegt, die Charaktere auf Stufe 85 mit allen T4-Upgrades einer Iso Age Stufe Blue 3 ja, und G15 anzuzocken. Als erstes möchte ich mit euch ganz kurz die maximalen Fähigkeiten durchgehen, weil die Charaktere sind einfach Bombe und machen irre viel Spaß. Wir fangen mal an mit Cloak. Cloaks passive Fähigkeit gibt eine Chance von 50% den Feind mit den wenigsten Lebenspunkten und alle benachbarten Feinde am Ende der Runde dieses Charakters 5% Leben zu entziehen und sie auf sich selbst zu verteilen. Entzieht dem Feind mit den wenigsten Lebenspunkten und allen benachbarten Feinden immer 5% und verteilt sie auf sich selbst und einen Verbündeten, wenn Dagger eine Verbündete ist. Also wenn man den einen hat, will man auch die andere. Und genau solche Abilities hat auch Dagger. Verkürzt die Tempoleiste von Feinden bei Raubzügen um 15%, wenn sie Minusoffensive erhalten. Erhöht den Fokus um 40% und erhöht den Fokus um zusätzliche 30%, wenn Dagger eine Verbündete ist. Erhöht den Fokus von verbündeten mystischen Helden um 40%, erhöht die Ausweichenchance. Erhöht die Ausweichenchance zusätzlich um 10%, wenn Dagger eine Verbündete ist. In Raubzügen wird der Schaden um 15% erhöht. Erhöht den Schaden von verbündeten neuen Kriegern um 15%. Und erhöht die Ausweichenchance zusätzlich um 20%, wenn bei diesem Charakter Offensive ab online ist. Also die passiven Fähigkeiten der neuen Charaktere werden länger, länger und länger. Ich habe keine Ahnung, ob das ein Wettbewerb ist. In der ultimativen Fähigkeit greift alle Feinde an, fügt ihnen 280% Schaden zu und wendet 3 zufällige negative Effekte aus der folgenden Liste an. Blind, Defense, Zerrüttet, Offensiv oder Verlangsamung und alles immer der negative Effekt für den Gegner. Wendet auf alle Feinde einmal verwundbar an, bis zu einem Maximum von 5. Cloak und Dagger sind die einzigen beiden Charaktere oder die ersten beiden Charaktere, die Verwunden nicht durch ISO 8 hinzufügen. Aus diesem Grund habt ihr ja auch meine Auswahl an ISO 8 gesehen. Die hatte ich schon mal vor einer Woche oder so gepostet. Mega geil. Mega geil. Wenn Dagger eine Verbündete ist, greift alle Feinde an und fügt ihnen 380% Durchdringungsschaden zu. Wendet auf alle Feinde einmal Offensive Down bis zu einem Maximum von 5 an und damit triggert dann allein schon seine passive Fähigkeit. In seiner Special entfernt alle positiven Effekte vom Primärziel, greift das Primärziel an, fügt ihm 300% Schaden zu und wendet für 2 Runden Verlangsamen an. Für 2 Runden minus Defensive und für 2 Runden minus Offensive erhält er einen Assist von einer zufälligen verbündeten Dagger, der 50% mehr Schaden verursacht. Also der Assist macht 100% Normalschaden. Das ist auch eine Sache, die gibt es sonst nicht. Alle Assists sind immer nur 50% von der Basisfähigkeit berechnet. Seine Basisfähigkeit wendet auf einen zufälligen verbündeten Dagger einen sofortigen Assist an. Yep. Greift das Primärziel an und fügt 300% Schaden zu und wendet minus Offensive an. Also er als Kontrolle-Charakter wird seinem Ruf absolut gerecht, was er mit negativen Effekten Offensive Down, Defensive Down rumschmeißt, ist irre. Jetzt schauen wir uns mal Dagger an. Ihre passive Fähigkeit wendet beim Erscheinen auf sich selbst und alle verbündeten mystischen Helden für 2 Runden 3-mal Regeneration an, wendet während der eigenen Runde auf sich selbst und alle benachbarten Verbündeten Offensive Plus an.
Es besteht eine Chance von 50% während der eigenen Runde Ausweichen zu erhalten. Erhält immer Ausweichen, wenn Cloak ein Verbündeter ist. Erhöht den Widerstand um 50%. Erhöht den Widerstand um zusätzliche 30%, wenn Cloak ein Verbündeter ist. Erhöht den Widerstand von verbündeten mystischen Helden um 50%. Erhöht den Schaden in Raubzügen um 15%. Und erhöht den Schaden von verbündeten neuen Kriegern um 15%. Das heißt, neue Krieger machen 45% mehr Schaden in Raids. Ihre ultimative Fähigkeit greift alle Feinde an, fügt ihnen 380% Durchdringungsschaden zu und wendet auf sie einmal minus Offensive bis zu einem Maximum von 5 an. Wenn Cloak ein Verbündeter ist, greift alle Feinde an, fügt ihnen 280% Schaden zu. Hier ist offensichtlich noch ein Zahlendreher drin. Wende 3 zufällige negative Effekte aus der folgenden Liste an. Blind, Defense, Zerrüttet, Offensiv oder Verlangsamung down. Wendet auf alle Feinde einmal verwundbar an, bis zu einem Maximum von 5. Ihre Special Ability greift das Primärziel an, fügt ihr 320% Schaden zu durch Dringung. Entfernt alle positiven Effekte, springt auf 4 benachbarte Ziele über und fügt ihnen 290% Durchdringungsschaden zu. Entfernt bei einem kritischen Treffer 3 zufällige positive Effekte. Entfernt Heilblockade von allen verbündeten mystischen Helden. Heilt alle Verbündeten um 20% der maximalen Lebenspunkte dieses Charakters. Wir springen nochmal kurz auf die Basic. Die Basic sagt, greift das Primärziel an, fügt ihm 250% Durchdringungsschaden zu, löst zweimal Blutung aus, wendet auf die zwei Verbündeten mit den wenigsten Lebenspunkten oder sich selbst zweimal Regeneration an, wendet auf einen zufälligen verbündeten Cloak einen sofortigen Assist an. So, also einmal alles zusammengefasst. Cloak und Dagger befinden sich momentan noch im Beta-Test, das heißt, ihre Kits können sich noch verändern. Beide Schadenszahlen oder Debuff-Zahlen können sich noch verändern bis zum vollständigen Release. Das ist ein Beta-Test. Das ist der Beta-Test-Server, Leute.